Herzlich willkommen zurück hier bei Tales of Zestiria. Eine neue Episode beginnt und ja, man kann schon sagen, es könnte durchaus spannend werden. Wir haben jetzt hier... hallo? Was hast du mit offen fertig? Kann ich ganz nett und hübsch einrichten, hä? Wer ist das plötzlich? Ja, ich wollte gerade sagen, dass wir zwar in der letzten Folge so noch ein bisschen geguckt und so, bezüglich halt den Yuma, so, die hier noch ein bisschen rumstreifen. Und haben auch den Jungdrache besiegt, der doch ein Seraph ist und ein Seraphim von mir aus und so und so fort. Das ist alles geil, aber ich bin jetzt gerade ein bisschen überrascht, dass ich doch ihnen noch etwas machen kann. Und halt die Frage ist, was machen wir? Auf dem Fertig kann ich das selbst herrichten. Ja, also das Grüne war Verteidigung halt. Ich teste mal mit, was soll ich bei ihm testen? Kalzitstab vielleicht besser. Nee, versuch's hier mal. Ja. Welches Landes? Tschüss, Mann. Pfiuh. Normin findet man an vielen Orten. Ja, das haben wir auch in der letzten Folge noch gelernt, so in Normin. Aber ich bin überrascht, dass es jetzt auch nur so schnell ging. Okay, so zum eigentlichen Thema, hat das gehört? Okay, wir müssen ja jetzt noch besiegen den mächtigen Helion, genau. Das ist der Ablauf. Ah, nächstes Ziel war besiegen den mächtigen Yuma im Südwesten von Malint. So, mit diesem Team, das müsste ja ganz gut klappen, falls nicht, dann wenn es relativ schnell war. Vom Team her würde ich mal sagen, ich lasse mal so mit Mikleo, weil so im Mikleo als Distanzangriff natürlich immer geil. Echt noch leider, also ja, nee, eigentlich eher ist innerhalb für den direkten Nahkampf war, vor allem halt mit als super Earth-mäßig. Und Layla ist ein bisschen sowohl als auch, also eher so Mitteldistanz. Dann schauen wir mal, wo hier das Böse haust. Jo, scheinbar nirgends. Im Südwesten von Malint, logischerweise muss das irgendwo hier unten sein, war. Wo ist überhaupt noch Malint, aber da war ja gar nichts mehr. Moment, bevor jetzt irgendwie etwas ausschließt, was noch gar nicht ausgeschlossen ist. Wir sehen den mächtigen Yuma im Südwesten von Marlin. Gut, wir sehen hier aber nichts markiert und so. Südwesten, Südwesten. Ich bin eigentlich richtig, also so gesehen. Überall hin kann ich hier auch nicht, also von dem her. Wenn ich gerade irgendwie 462 Gall gefunden, krass. Wenn gerade nichts ausgelöst wird, dann muss der schon außerhalb sein, wa? Das ist halt die Frage, weil hier steht ja Malint einfach mal so. Aber Malint ist ja bloß die Stadt hier, nicht das ganze Gebiet. Oder vielleicht doch. Vom Level her, ja, 15 also wenn Lila Tiger würde es vielleicht noch zutrauen, aber jetzt nicht unbedingt für den doofen Vogel da oben. Der ja auch viel zu stark ist. Mal gucken, wie schnell mache ich jetzt die Viecher platt. Ein Adler einfach, ja. Jo, geht relativ schnell. Normin suchen, das ist eigentlich nie verkehrt. Die Frage ist bloß, wer hat die, was ist jetzt, Talente? Okay, du hast nicht. Snackzubereitung, wobei Schatz wäre auch mal ganz geil. Nee, geht schon. Heilmittelzubereitung, Gesundheit. Geldfund oder Norminsuche? Was Norminsuche? Spüre zuvor unentdeckt Normennähe auf. Ja, eventuell auch nichts ein bisschen Geld, wa? Können bereits auf 10. Ja gut, dann wechsel's mal. Sie jetzt also mit den Normin. Jo, interessant. Sie testen eigentlich hier, wa? Guck trotzdem mal, ob wir dort bereits weiterkommen. Scheinbar ja. Bin ich also doch richtig? Nee. Oh, verdammt.
Okay, wir können gespannt sein. Oha, Menschen spüren etwas, muss vielleicht der Weltuntergang sein. Die hier noch relativ schwach sind. Sehr gut, können wir währenddessen eben noch die Esser ein bisschen auffrischen. Elemente und Werte. Schwachsinn, ja, da zu verringern. Ja gut, da können wir auch schon. Nur nutzen wir momentan relativ wenig. Da bringt es vor allem dann, wenn wir halt alle 4 Elemente haben und diese gekonnt so einsetzen können. 4, erst 14 war verdammt. Da war irgendwie 25. Da haben wir etwas für einen 20er, war ein größerer Schritt zum Beispiel. Der kann sicher nicht schaden. Ne, ich denke, das ist sogar ganz geil. Der Rest hiervon in Wiederbelebung. Naja. Wer ist denn hier? Was? Ja, das Eis mache ich, war wegen Feuer und Wind. Feuer und Wind sage ich schon, wegen Wind und Wasser. Mhm. Also das müsste eigentlich Gegner hier machen. Dann täusche ich mich da so stark. Geh jetzt mal hier oben lang. War scheinbar eine gute Idee. Bin ich erschrocken, ey. Plantus. Sieht mir jetzt aber stark nach ein bisschen Feuerempfindlichkeit aus. Göttliche Phönixklinge! Ja, Mann! Super Feuerstyle! Immerhin gibt's viele Erfahrungspunkte! Geil, Mann! Yo! Was geht ab, ey? Sogar das Viech vor mir tanzt. Level 16! Ja, die sind ein bisschen stärker. Ändern, wir brauchen dich! Du. Ich kann gar nicht dramatisieren. Verdammt nötig. Schallstoß! Zerfleischende Brise! Ja, müssen wir es mehr einsetzen, aber der Brise ist das Problem, dass sie ja, nur aus direkter Nähe geht und das ist ein bisschen unpraktisch. Ein Scheitel links, Dekoration. Oh, eine Dekoration hier teilweise. Ja, wir schauen uns schon noch an, Leute, keine Sorge. Wir schauen es uns noch an, aber erst später. Jetzt will ich erstmal gucken, was hier denn so abgeht. Was geht hier ab, ey? So, ich muss irgendwie diesen seltsamen Weg hier nehmen. Das Spiel schreibt es mir so vor. Die Frage ist halt, warum? Adler, Spinnrand, Plantus. Ja, die Plantus ist ein bisschen stärker, aber ansonsten. Noch ein bisschen. Ja, ein bisschen grandios reinhauen. Ja, beim Super Earth-Style merke ich schon, der ist nur für echt einen direkten Nahkampf etwas. Wenn du ein bisschen Entfernung hast, dann ist er schon wieder ein bisschen doof. Ja, Mikleo halt, war wegen Wasser. Okay, sieht ein bisschen seltsam aus hier. Was sagen hier die Level? Auch die gehen noch, natürlich mit ein bisschen Erdunterstützung. Hallo? Ah. Der fleischende Wüste. Auch hier kein Problem. Kaum Schaden genommen. Jetzt reicht's mir aber.
Strom des göttlichen Drachen! Ja, Mikkel hat echt einen Vorteil, wenn du halt als Super Aqua-Typ unterwegs bist, dass du da halt auch Zeit hast, um da aufzuladen, eben damit R2. Weil ansonsten da vor allem mit der Erde, das wird... まさかエリクシール？魔王テラスが作ったっていう万能薬。ヒメウスバシロ蝶ですわ。ライラって時々不思議だよね。それよりエリクシールだ。本物かな？転移見聞録によればエリクシールの生成術は過去に失われているってあったけど。前科の声マコガネ発見。舐めてみればわかるかも。おい、大丈夫か？一滴くらいなら。うわ、回復した。本物だ。これ普通に買えると便利なんだけどな。それは難しいですね。人の世界に残っているエリクシールは教会が管理しているはずですから。へえ、教会が。もう虫のことはいいんだ。Naja, leider, weil sie einfach nie etwas über die Vergangenheit erzählen will. Neue Fundstätte, Dankeschön, was? この森も遺跡だったんだな。どの遺跡も氷魔の住処になっちゃってる。本当に広まってるんだな、汚れが。スレイさん。遺跡が氷魔の巣なのは僕も残念だよ。けど探検しながら氷魔も払えるのは一石二鳥じゃないか。どんな探検家や歴史家もできなかった冒険だ。前向きだな、ミクリオは。は？うん。悩んでても答えは出ないしな。それくらい能天気な方がいいよ。スレイさんに言われるとショックですよね。行こうぜ、ポジティブミクリオ。お前分かって言ってるだろ。略してポジリオ。略すな。Sein Siglio, der ist geil. Den Behälter. So ist es am Ende des Spiels. So, Kampfaktionen, so lange schon 16, das ist natürlich ganz geil. Ja, das nimmt noch eine Versteigerung. Bei der Abwehr wird die Angriffshäufigkeit von Gegnern, die dich angreifen, erhöht. Nein, zu kontrollieren sind. Ja, wenn das erhöht wird. Klingt eigentlich auch ein bisschen seltsam. Bei der Abwehr wird die Angriffshäufigkeit von Gegnern, die dich angreifen, erhöht. Hä? Kein Arte, wir hatten ihn trotzdem mal. So ein 6er kann nie schaden, halb und halb. Nee, kann ich noch aus früheren Spielen. Noch 10 war. Ja. Ich hatte was gesehen, aber egal. Jo, Elixier. Echt jetzt dabei? Stellt die KP und S verbindet komplett daher. Stellt 3 S daher und heilt K.O. Ach du Scheibenkleister. Das ist ja schon heavy, wa? Wie ist jetzt. Geht einem noch gut, weil kann ich diese Items gar nicht einsetzen. Weil es von dem ja nie so schlecht geht. Irgendwie heilen um 800 Punkten, so ja vielleicht später mal. So, muss langsam mal richtig sein, wa? Da haben wir noch ein Spinnentier. Bambusstapel. Okay, da wird es natürlich auch freuen, also hoffe zumindest. Nö, nicht wirklich. Verdammter Mist. 16 mit Air Power. Jo, wie ihr seht, kein Problem. Die Arte von Zoe hauen rein. Da wollen sie noch irgendwas übersehen. Man, kannst du hübsch nicht einrichten? Ich habe Speer, ein bisschen mehr Fokus, wa? Fokus Spiritus oder was? Ja, für ihn war, weil er brauchte vor allem Fokus, die anderen, naja. Ja, machen die alten Ohrringe. Die Fähigkeit ist echt noch praktisch. Spiritin ist im Herrscher des Landes. Nur das Doofe war, ist noch keiner Herrscher des Landes. Weil eben dieser, wobei,
Gerade, also wenn man jetzt diesen Human hier auslöschen war, fällt da immer noch ein Priester, der nach den Seraphim anbetet. Seraphim von mir aus. Der ist ja einigermaßen in der Nähe, aber da vielleicht ein bisschen länger. War ein Speicher, der trotzdem schon so nahe ist. Da ist noch ein Viech. Ah, habt ihr gesehen? Ich komme dazu. Diese Pflanzen haben es echt noch drauf. Zerfleischende Brise. Brüste sagen. Ich will immer Brüste sagen. Wieso? Nicht Brüste in diesem Sinne, sondern Büste. Versteht ihr? Brise, Büste gibt es eben Brüste. Sie wollen alle stärker werden, wer will das nicht, also von dem her. Angriffen! Muss man sagen, was du willst, wir sind schon stark, also Power haben wir durchaus. Aber es ist echt so, dass halt Alicia und Zoe müssen halt ein bisschen ablenken von oder die Agro aus sich ziehen. Wir können die Seraphen halt vor allem halt Leider und Mikado können schön aus Distanz aus angreifen. Das ist natürlich immer geil. Steht hier noch schön Rang. Also Segnungslevel des Herrschers. Segnungslevel wirken sich auf die maximalen Gesamtkosten Gaben aus. Anfangen Ränge zu sammeln, okay. Machen wir eigentlich bereits, wa? Wenn man so konkret sein willst. Gehen wir erstmal hoch. Hier ist keiner, wa? Kuckuck! So, ich weiß, kann ich längst wieder zu Super Zoe irgendwas werden, aber nee, ich spaß noch ein bisschen auf. Mikado kann echt Eisattacken einsetzen. Ich meine, klar, ist ja Wasser und so, aber bei früheren Tales of Spielen gab es halt immer nur... Ja, wenn du so willst, ein Elementargeist war ein Element, war. Deswegen gab es ja auch Undine für Wasser und trotz allem auch Celsius ist Eis. Aber hier ja nichts. Gibt es ja echt wohl nur die Naturelemente von dem her, die 4. Kondensationselemente eigentlich nicht, obwohl Dunkel gibt es ja auch noch. Also. Und da gibt es noch Licht irgendwie. Schwere Existenzen, ja, hatten wir auch schon. So, wir sagen mal gucken. Don Wester hat jetzt eher hier. Power im Angriff, der fällt die Verteidigung. Kann er auch tragen. Er braucht die Verteidigung eigentlich schon, war. Die Verteidigung bräuchte er, also nimmt er hier, geht ein bisschen mehr. Ja, vor allem physisch. Noch irgendwas anderes hier gesehen. Was war das schon wieder? Stiefel plus 3 war, das war noch krass. Ja, wieso eigentlich nicht? Und ein bisschen bessere Verstärker. Ja, doch, kann man durchaus so machen. So Leute, was sagt die Zeit? Durch, war. Weil wir haben das ganze Part eigentlich nur gefightet, also... Ja, dann muss den Endboss machen wir schon noch. So kommen wir voran. Drüben ist ein Gegner, und so ist es ein normaler Gegner, also wieso komme ich da nicht durch? Ein bisschen switchen hier wieder mal. Speichern für so einen wichtigen Kampf, das ist nie ein gutes Zeichen. Ah, das ist die Abkürzung. Gut, Leute, wir machen das noch ganz kurz. Dann geht's zum Endboss, nachdem es halt lange hier dauert. Was leider sind denn das fertig... Nee.
Nicht das Gespräch schon wieder. Also natürlich schon, aber später dann. So, mal gucken, wir werden den Part nicht allzu lange machen, aber... Angriff! Minna! 来ますわ。 Okay, ist normaler. Also normaler Human Boss. War ja dann gehofft, wäre ein bisschen stärker. Ach du Scheibenkleister. Widerstand, Feuer, Wasser. Natürlich ganz geil. Also muss ich fast mit Enter zocken. Starke Verbindung. Ist Wasser geht erstmal auf die los. Und Enter, komm her! Ups, war ein bisschen zu früh. ナイトアーサー、液玉も持ってたやつか。気を引き締めてかかるぞ。眠ってくれ。アウアオーサー。かける許可。Und... Keine Sorge, leider. Mikro wird gleich zukommen. Was nicht gerade unbedingt besser ist. Wegen dem Element halt, versteht ihr. So, kannst du ganz kurz mal sie heilen. Dankeschön. Ja, Mikro wollte gerade sagen, gerade wäre mal ein bisschen heilen nicht so schlecht. Feenkreis! Göttlicher Bolzwalddieb! So, jetzt kann Essa mehr, jetzt muss ich draufhauen. Komm schon, hier ist ein Gegner, hier bin ich. Das ist die Kraft, also der Kampf ging echt easy. Kann sagen, was du willst, aber das war jetzt... Jo. In Feindgruppen können so Feinde von niederen Raum befinden, aber Vorsicht. Ja genau, und das habe ich jetzt eben da verhindert quasi, indem ich halt zuerst die kleinen Mistdinger platt gemacht habe. これでマーリンドの加護が。それ。アリーシャ。この。見えてないんじゃない目。やはり十字契約の反動が。いや、俺がぼーっとしてたから。下手したら死んでたわ。アリーシャもミクリオも。僕はいい。アリーシャのために黙ってたんだ。スレイは。そうだと思います。ですが限界でしょ。分かった。それ。アリーシャ、よかった。大丈夫だ。私なら。ロハンさんの領域展開できたようですわね。一件落着。帰りましょう。ルーカスたちの様子も気になるしね。いいか。すまない。Was zum... Die haben es gerade erwähnt. Ich hätte es nicht gesehen. Und wir haben ja vorhin, also sprich, wo da in diese Cutscene kam, bevor das Viech ihm da halt Alicia Miklo angegriffen hat. Ich kann mich jetzt vertäuschen, man muss recht daran gelegen haben, dass
Zoes Sichtfeld irgendwie beeinträchtigt ist, wa? Weil er hat gerade echt so ausgesehen, das könnte ich irgendwie rechts nicht mehr gut sehen. Und deswegen, war statt zu beschützen. Jo, da hat er schon fast, muss etwas noch passieren, weil der Kampf selbst war relativ easy, kann man durchaus so formulieren. Was dadurch, dass er jetzt bereits 3 Seraphenkörper von Zoe haben plus ein paar Viso, das scheint zu viel für Zoes Körper zu sein, wa? Oh Mann, das klingt nicht sehr gut. Tja, wie es weitergehen wird, hier mit dieser lustigen, bunten Truppe und ob das vielleicht sogar das Ende der Freundschaft mit Alicia ist oder wie auch immer das Ganze rausgehen wird, das und vieles mehr sehen wir wieder in der nächsten Episode hier bei Tales of Zestiria. Bis dahin, ciao zusammen!